Musik Vom kultivierten Corning über das malerische Finger Lakes zum pulsierenden Rochester bis hin zur magisch-mystischen Niagara Fall Region. In den nächsten paar Minuten werden wir einer wunderschönen Reiseroute durch Upstate New York folgen. Ihr Name ist Wein, Wasser und Wunder. Es lohnt sich garantiert von New York City aus hier ein paar Extratage zu verbringen. So, meine Damen und Herren.